jetzt kommen wir zum wesentlichen Teil, einem Liebesgedicht. Ui, Liebe. Und das heißt du, also du, vielleicht wird es ja jemand angesprochen. Wir sind Rabauken. Rabauken, die sich nicht trauen. Nach Perlen tauchen, obwohl der größte Schatz direkt vor uns liegt, schaut mir direkt in die Augen. Denn wir sitzen hier in meinem Wagen im Stau. Doch den gibt es gar nicht. Wir stehen einfach, weil die Zeit gerade steht. Was interessiert es uns, wie außerhalb unserer Kapsel die Zeit weitergeht? Wir haben ja uns, reden über die üblichen Probleme zwischen Männern und Frauen, Liebe, Sex und das manchmal Unvermeidliche aus. Sehnen uns zurück und sehen unser Glück, doch sehen nicht zurück, denn unser Leben ist ein Film mit Will Smith. Das Streben nach Glück. Es war so einfach, auch wenn es kompliziert klingt, hatten Freude an den allerkleinsten Dingen. Wir haben gelacht, jetzt weinen wir zusammen und sind trotzdem glücklich. Ich hoffe, dass das nicht wie bei Marilyn Monroe oder Jimi Hendrix ist und dass dir das Showbusiness und Blitzlicht nicht das Genick bricht. Und ich hoffe, dass dieser Moment mehr als nur ein Augenblick ist. Nun bist du mein Schatz, mein Anker. Wir sind wie Ilsa und Rick in Casablanca. Atmen im Einklang, wie beim Mantra. Komm, wir leben zusammen wie im Dschungelbuch Mowgli und Bagheera. Schwarzer Panther. Machen einen Kurztrip in das, was Atlantis am nächsten kommt. Amsterdam-Tag. Und was er dann tat bei einer Amsterdamer Hafenanfahrt, das war ein Antrag. Nein, Spaß, es war nur ein cooler Handschlag. Aber die Sache geriet einfach so ins Rollen wie bei Tony Hawk's Skate Team. Von außen betrachtet wirkt es verrückt wie bei Dinner for One, Miss Sophie, der James dient. Denn sie wissen nicht, was sie tun, wie James dienen. Jedenfalls behaupten sie das, aber es ist einfach nur Neid, Hate Speech. Wir brauchen zum Glücklichsein kein Alkohol, hey Sweet, sondern fahren einfach immer weiter auf der Überholspur at the same speed. Manche brauchen diesen berauschenden Kick, rauchen wie in den 70ern immer stoned, doch wir brauchen das nicht. Nur Licht für unsere eigene Show sind kitschig perfekt wie in La La Land, Ryan Gosling und Emma Stone. Und selbst würden wir in einem dunklen Keller wohnen, wäre dann strahlen wie eine Lava Lamp und es wäre viel heller schon. Das ist Mike's Tellerflow, wie ein Whiplash, ein einziger schneller Ton. Wie ebenso am Telefon, wenn der am anderen Ende der Leitung den Stecker zog. Den Stecker ziehen, was übrig bleibt, ist ein dunkler Bildschirm, Black Mirror, schwarzer Spiegel, Parts wie diese und unsere Liebe. Wir gehen essen an unserem Verlobungstag, suchen nach ruhigen Plätzen wie tote Stars oder einfach nur nach guten Plätzen wie Rosa Parks, spazieren durch den Rosenpark nach Omaha, im Wind liegt sich dein rotes Haar, geben uns Kosenamen, bevor wir uns wie Jack und Rose auf einem Boot anpaaren. Okay, und jetzt wisst ihr auch, warum die Leute sagen, der ist irgendwie komisch, ja? Doch im Gegensatz zu Jack waren wir weder einem Eisberg noch dem Tod so nah, denn zum Glück hat er das Boot so nah. Und ohne Spaß, am Anfang war das alles bloß ein Spaß, sind nach nirgendwo in mein Peugeot gefahren, stand nur so vor unserem famosen Laden, doch jetzt schreib ich dir so einen Part und du schaust mir in die Augen, Kleines auf so eine Art, wie sonst nur Ingrid Bergman bei Humphrey Bogart tat. Sie sagten, was wir tun sei undurchdacht und brainless. Doch wir haben uns gegenseitig Mut gemacht, sind shameless. Wie Elvis, Presley, starten unsere eigene kleine Rebellion. Wie nach Star Wars 6, Ray, sind eine alles durchdringende Kraft wie die Macht oder Röntgenstrahlen. X-Ray, nur du und ich gegen den Rest der Welt. Egal wie fest er hält, lass ihn los und vergiss den bitteren Geschmack von Kaffee und Tabak. Komm, ich schreib dir einfach noch einen Absatz. Wir brauchen keine Hilfe und rennen selbst zum Touchdown wie Cam Newton. Und der Apfel fällt nicht weit vom Stamm wie bei Isaac Newton. Deshalb lass uns nicht in der Ferne nach Respekt suchen. Die, die um uns herum alles besser wissen, stumm schalten, also wegmuten. Stattdessen einfach unser Leben genießen wie 6 Kuchen. Auch wenn das vielleicht Bauchschmerzen macht. Es macht mich traurig, dich traurig zu sehen. Tut jemand dir weh, tut es mir weh. Doch ich reim den Schmerz mit einem Scherz aus dem Weg. Mach dir einen Tee, setz mich zu dir und wir sehen. Stundenlang Serien an oder uns einfach in die Augen. Dass das alles real ist, kann ich kaum glauben. Ich würde mit dir eine Bank ausrauben, von Klippen in 1000 Meter Tiefe auf brausende Wellen springen, dir blind vertrauen, blind werden für andere Frauen. Du bist der Chor, ich der Klang von Posaunen. Komm, wir gehen und bauen uns einen Palast und bleiben nächtelang draußen. Gehen erst schlafen beim Schimmer von Morgengrauen. Und die Kalenderblätter fallen zu Boden im Laufe der Jahre. Sind wie Laub, ändern Ende September die Farbe. Werden verstaubt, gehen raus auf die Straße. Wir sammeln sie auf, wie Pokémon-Karten, schreiben unsere Geschichte drauf und tapezieren unsere Fassade. Von Anfang bis Ende, wie damals als gerade. Die Stille im Saal war und wir uns Zettelchen schrieben und malten frech wie Rabauken aus brechende Sterben. Checken die Lage, spielen Verstecken im Garten und in unserem eigenen kleinen Theater. Die Hauptrollen wie ein Two and a Half Man, Charlie Harper, nur ohne Kater. Denn bei uns ist zwar das Glas klar, doch Glas klar ist in unserem Fall nicht Gorbatschow oder Moskowskaja. Wir nehmen es auch ohne Alkohol und Drogenrausch mit 40 Räubern und Ganoven auf wie Alibaba.
Und trotzdem, wir lassen's krachen, du verdrängst den Schatten, bis die gute Stimme in mir gehalten wie durch Schallschutzplatten. Deine Hände, die mir an den Hals kurz packen, eine Streich zum Nacken, meine schützt uns vor dem Streit der Massen, die in Seitengassen durch Scheibengaffen sich teure Kleider packen, meisterhaft den Schein erschaffen, sie wären was Besseres. Doch du lässt sie mit deiner Leidenschaft vom Leid erblassen, mich heiter weitermachen, Kraft entwickeln, Eisen knacken, gemeinsame Zeit und Weisheit schaffen, in Zweifel beiseite karren, mit mir zusammen auf Reisen, lachen, mich reimen lassen, Freiheit entfachen. Die Schöne und der Frechdachs, der auf seinem Textblatt so oft erzählte, wie oft er doch Pech hat, der erschreckhaft nur meckert und vergisst, was er eigentlich in echt hat, doch der die Sorgen jetzt wegpackt, keine Seifenoper mehr, als wäre ich ein Dreckspatz. Wir haben am Anfang schon gelächelt und sind auch ohne Happy End noch der, der zuletzt lacht. Dankeschön.